Ich hab grad voll den Schluck auf. I'm like a performer that's lost on stage. All eyes on me in the center of a ring, just like a circus. Ich hab voll den Schluck auf. Ich krieg Angst. Oh. Ich hab voll den Schluck auf. Hilfe, nicht mal meine Mama kann mich in so einem Moment beschützen. Nur mal runterschlucken. Immer runterschlucken, die Schluck auf, die Schluck aufs. Ja, Minigolf mit Hindernissen, erst verkacke ich. Nochmal. Die Kugel. Jetzt habe ich den einzig richtig geglückten Durchlauf von mir eben nicht gewählt. Ich bin gerade am Reden, so. Mika, ja? Hilfe! Was ist das denn? Guck mal, eine Schabe. Eine Schabe. Meine Mama hat eine Schabe gefunden. Ist das eine Schabe? Scheiße.